Ich wollte euch heute zeigen, wie man französische Ventile bzw. Rennradventile aufpumpt. Dafür müssen wir lediglich die Ventilkappe komplett abdrehen. Einmal den Dichtverschluss komplett nach unten drehen und mit dem Finger kurz raufdrücken, um Dichtgummis zu lösen. Dann können wir die Pumpe einfach ansetzen, die Pumpe komplett verdichten, bis keine Luft mehr entweicht. Dann mit ein paar Zügen soweit aufpumpen, wie es auf dem Reifen beschrieben ist oder es für den Fahrer angenehm ist. Das Ventil einfach wieder abmachen und das Ventil bis zum Anschlag zudrehen. Zum Schluss die Ventilkappe nicht vergessen. Viel Spaß beim Seibermachen!